Grüß dich. Herzlich willkommen. Schön, dass du da bist. Ich freue mich, dass du mir in dieser sternenklaren Nacht an meinem Lagerfeuer wieder Gesellschaft leistest. Ich spreche heute mal über die sogenannte Realität, also das, was wir gerne mal als unsere Wirklichkeit bezeichnen. Früher habe ich immer gedacht, dass Realität mit Wahrheit gleichzusetzen ist. Dass es also nur eine Realität gibt und diese spiegelt dann sozusagen die Wahrheit wider. Im Laufe der Zeit ist mir aber nach und nach bewusst geworden, dass das gar nicht stimmen kann. Denn es kommt noch ein entscheidender Faktor hinzu, den ich früher nie bedacht hatte. Nämlich meine eigene Denkweise und die darauf aufbauende Wahrnehmung. Realität ist nicht das, was du mit deinen 5 Sinnen im Außen wahrnimmst. Also sehen, riechen, hören, fühlen und schmecken. Auch wenn viele Menschen das immer noch glauben. Deine 5 Sinne sind nämlich keinesfalls das, was du als verlässlich bezeichnen kannst. Eine sehr hohe Frequenz beispielsweise kannst du nicht hören, ein Hund aber schon. Ist sie jetzt nicht real, nur weil du sie nicht hören kannst? Jeder unserer Sinne kann getäuscht und manipuliert werden. Außerdem ist beispielsweise ein Auge schon rein anatomisch bei jedem Mensch ein klein bisschen anders. Wer garantiert dir, dass ein anderer Mensch genau das gleiche Rot sieht wie du? Vielleicht sieht er es auch gar nicht, weil er rot-grün blind ist. Verstehst du, worauf ich hinaus will? Deine 5 Sinne zeigen dir nicht die Realität, sondern nur das, was du wahrnimmst. Und deine Wahrnehmung ist ebenfalls nicht neutral, da sie durch dein Unterbewusstsein geprägt, beeinflusst und manchmal auch verzerrt wird. Dein Denken, dein Fühlen und deine Überzeugungen sind dort gespeichert und diese beeinflussen massiv deine Wahrnehmung. Besonders deine Überzeugungen sind ganz entscheidend, denn sie bestimmen deine Denkweise, deine Glaubenssätze und damit auch das, was du dann im Außen letztlich erlebst. Dein Unterbewusstsein wird von Kindheit an durch die ganz vielen kleinen und natürlich auch größeren Erlebnisse und Erfahrungen in deinem Leben programmiert, sodass du Informationen nicht mehr neutral verarbeiten kannst, sondern immer durch deinen eigenen individuellen Bewertungs- und Beurteilungsfilter fließen lässt. Durch diesen Filter betrachtest du dann die Welt und nennst das dann Realität. Aber ist das wirklich die Realität? Hierzu möchte ich mal ein kurzes Beispiel geben, passend jetzt zu meiner Lagerfeuerumgebung. Stell dir mal vor, es sitzen jetzt 2 Menschen an diesem Lagerfeuer, hier am Strand, und über ihnen leuchtet dieser prachtvolle Sternenhimmel. Beide sitzen in der exakt gleichen Umgebung und schauen ins Feuer. Und dennoch erleben sie 2 unterschiedliche Realitäten. Was für den einen Menschen in diesem Moment ein erfüllendes, wundervolles Erlebnis sein kann, kann für den anderen die pure Verzweiflung und Traurigkeit bedeuten. Durch vorherige Ereignisse geprägt könnte das Feuer beispielsweise etwas triggern, was bei dem einen vielleicht Freude, beim anderen eine tiefe Traurigkeit auslöst. Beide sitzen zur gleichen Zeit am selben Ort und dennoch ist jeder von ihnen in einer anderen Realität. Wenn du sie am nächsten Tag getrennt über dieses Ereignis befragen würdest, würden beide völlig andere Feedbacks abgeben. Einer würde von einer traumhaften Nacht sprechen, der andere von einem absoluten Horrortrip, weil er sich total allein und verloren gefühlt hat. Genau deshalb finde ich auch, dass beispielsweise Bewertungen von Hotels auf Urlaubsportalen immer mit Vorsicht zu genießen sind. Denn jeder Mensch richtet seine Aufmerksamkeit auf andere Dinge. Wenn du ständig nach Fehlern und Mängeln suchst, wirst du auch welche finden.
Ein anderer Mensch, der im gleichen Hotel war, achtet auf die schönen Dinge und würde deshalb eine deutlich positivere Bewertung abgeben. Das bedeutet aber nicht, dass diese Mängel für diesen Menschen vielleicht nicht vorhanden waren. Er hatte einfach nur eine andere Wahrnehmung. Ich habe mal ein Urlaubsvideo von einem Mann gesehen, der tatsächlich an jedem einzelnen Urlaubstag die Flugzeuge gefilmt hat, die über die Hotelanlage geflogen sind. Jedes Mal hat er sich dabei die Uhrzeit notiert und in einer Liste protokolliert, damit er stichhaltige Fakten für seine Beschwerde bei der Reiseleitung hatte. Offensichtlich fühlte er sich gestört, wenn die Flugzeuge über das Hotel flogen. Aber anstelle das Beste daraus zu machen, seine Aufmerksamkeit auch mal auf schöne Dinge zu richten, konzentrierte er sich erst recht nur noch auf diese Flugzeuge und filmte sie sogar noch. Glaubst du, dass dieser Mann einen schönen Urlaub hatte? Meinst du, er konnte sich gut erholen? Mal ehrlich, wenn ich ein Hotel buche und in der Beschreibung steht sowas wie in Flughafennähe oder nur 15 Minuten bis zum Flughafen, dann rechne ich doch natürlich mit Fluglärm. Ich selbst war auch schon in solchen Hotels. Gestört hat mich das aber nie. Erstens bin ich tagsüber meistens mit dem Mietwagen unterwegs, da ich gern die Umgebung abchecke. Und zweitens ist es in einem Hotelpool so laut, dass ich neben dem Kindergeschrei und den dröhnenden Lautsprechern von der Hotelanimation überhaupt nicht mitkriege, wenn da mal ein Flugzeug drüber fliegt. Ich höre das gar nicht. Am Pool eines großen Familienhotels ist es nun mal laut. Wer das nicht will, sollte einfach was anderes buchen. Meine Meinung. Realität ist also das, was du, geprägt durch dein Unterbewusstsein, im Außen wahrnimmst, darüber denkst, fühlst und danach handelst. Genau betrachtet gibt es also nicht die Realität, sondern nur deine Realität. Somit haben wir einen Erfahrungsraum namens Erde und allein in Deutschland ca. 83 Millionen verschiedene Realitäten. Wenn unsere Erde also der Erfahrungsraum ist, dann ist dein Körper das Vehikel, mit dem du dich durch diesen Erfahrungsraum bewegen und ihn erleben kannst. Und so wie jeder Körper anders und einzigartig ist auch die Erfahrung und damit die Realität für jeden Einzelnen in diesem Raum anders. Je nachdem, wie du denkst, fühlst und handelst, gestaltet sich das für dich erlebbare Außen dementsprechend. Du erschaffst dir mit deinen Gedanken und Gefühlen deine Realität in jeder Sekunde deines Lebens. Du hast es also selbst in der Hand, in welcher Realität du leben willst. Am Anfang steht immer der Gedanke. Und das entsprechende Gefühl, oder besser gesagt, deine Überzeugungen, verstärken deine Schöpferkraft. Wenn du dann noch entsprechend handelst, wird sich im Außen nach und nach alles so verändern, wie du das möchtest. Das Handeln ist hier ganz wichtig, da es in dieser materiellen Welt ohne Ursache keine Wirkung gibt. Wenn du mehr darüber wissen willst, wie du dein Leben ganz bewusst steuern und verändern kannst, empfehle ich dir auch mein Video Schöpferkunde für Anfänger. Dort gebe ich einen kurzen Einblick mit Tipps und berichte auch über meine eigenen Erfahrungen. Wenn du allerdings tiefer in die Schöpfermaterie einsteigen willst, solltest du dich unbedingt mal mit den 7 hermetischen Gesetzen beschäftigen. Sie zeigen dir auf, wie unsere Welt, ich nenne sie auch gern Erfahrungsraum, aufgebaut ist, wie sie funktioniert und wie du diese Gesetze nutzen kannst, um dir alles zu erschaffen, was du möchtest. Mal sehen, vielleicht verlinke ich zu diesem Thema auch noch was in der Videobeschreibung. Ich weiß, das Ding mit dem Du bist der Schöpfer klingt jetzt irgendwie vielleicht nach Märchen. Es ist aber wirklich wahr. Ich habe mir in meinem Leben jetzt schon so oft etwas bewusst erschaffen und es ist jedes Mal aufs Neue ein Gänsehautmoment, wenn sich meine gedankliche Schöpfung dann im Außen tatsächlich zeigt.
Und ich bin jedes Mal darüber dankbar, dass es wirklich funktioniert. Vielleicht noch ein wichtiger Hinweis zum Schluss. Ganz wichtig bei der Schöpfung und Gestaltung deiner Realität ist nämlich, dass kein anderer Mensch benachteiligt wird oder zu Schaden kommt. Für alles, was du erschaffst, muss gelten zum höchsten Wohle aller. Sonst bist du nämlich ganz schnell auf der dunklen satanischen Seite. Und selbst dort gilt, was du säst, wirst du auch ernten. Vielen Dank, dass du heute wieder bei mir warst. Wenn es dir gefallen hat, dann freue ich mich über ein Like oder einen netten Kommentar. Und wenn du willst, dann schau doch beim nächsten Mal wieder vorbei. Bis dahin wünsche ich dir von ganzem Herzen nur das Beste.